Hallo mitenand, herzlich willkommen zu der neuesten Stellplatzbewertung aus Amen. Und zwar heisst der Stellplatz, ich muss es schnell lesen, vielleicht spreche ich es total falsch aus, aber ich kann kein Holländisch. Boerderij Camping Het Amerveld. Genau. Also man steht schon ein bisschen im Feld aus, Das ist so. Aber positiv gemeint. Jawohl. Der Stellplatz ist auf einem Bauernhof gelegen. Das sieht man hier auch gut. Man hat kleine Besucher, die einem gerade kommen, Grüezi sagen. Es hat aber auch grosse Tiere zum Anschauen. Es ist nämlich ein Pferdehof. Und wenn man ganz genau hinschaut, dann findet man sogar den Osterhas. Da sieht man das Gebäude, wie man anzufahren kommt mit dem Auto. Die Rezeption ist gerade links beim Gebäude, ist sehr gut angeschrieben. Die Öffnungszeiten sind, wie man hier sieht, vom 11 bis 12 Uhr und vom Nachmittag um 2 bis um 4 Uhr. Hinter der Rezeption oder hinter dem ganzen Gebäude ist noch ein Restaurant, das sehr noch idyllisch ist eigentlich, mit Holzbänken, es hat viel Platz. Da würde man sicher gerne mal noch Kaffee trinken. Genau, vis-à-vis sind dann nachher die drei Camperplätze nur für Camper. Weil auf der hinteren Seite ist dann noch der ganze Campingplatz. Also es ist eigentlich ein ganzer Campingplatz, wo man könnte auch mit dem Wohnwagen gute Wochen oder noch länger verbringen. Die Boxen für Camper sind ausreichend gross, selbst mit 7,40 Meter haben wir da gut Platz gehabt. Nur nebendran noch raussitzen wird ein bisschen schwierig. Strom hat jede Box, gerade hinten dran. Man muss also nicht weit mit dem Kabel. Gerade vis-à-vis von diesen drei Stellplätzen ist das Sanitärgebäude. Es ist sehr sauber, es wird jeden Tag geputzt. Wenn man reinkommt, ist gerade links und rechts hat es Abwaschbecken zum das Geschirr abwaschen. Dann die Frauen- und Männer-Dusche und WC sind auch getrennt, was nicht immer so ist, was wir schon festgestellt haben. Die Duschen sind sehr sauber, man hat genug Ablagefläche im Innenraum fürs Duschmittel und für Kleider. Mich hat es auch gedacht, sie sind recht gross, die Duschkabinen. Grösser wie auch schon, ist mir auch noch aufgefallen. Dann gibt es speziell eine Kindersanitäranlage für Kleine mit tiefen WC, speziellen Duschen für Kinder zum Wickeln. Was wir jetzt hier nicht sehen, es hat noch eine spezielle Familiendusche. Und auch die Chemietoilette kann man natürlich entsorgen. Das ist dann hinter dem Sanitärgebäude. Was da ein bisschen umständlich ist, ist, dass man von der Rezeption müsste einen Schlüssel haben, um dass man das machen kann. Man wird aber gefragt, wenn man eincheckt, ob man den Schlüssel braucht. Ver- und Entsorgung ist bei der Einfahrt, das ist ein bisschen dürftig und könnte man sicher verbessern. Die heutige Bewertung für den Stellplatz würde man sagen, so Ruhe da. Ein gutes Fünfi. Ja, das Fünfi, und zwar nur, oder halt nur ein Fünfi, kein Sechsi, weil Ver- und Entsorgung ist ein bisschen schwierig und ein bisschen nicht so ausgeschildert und man muss fragen und kommt dann einen Schlüssel über und ja, es ist ein bisschen, das könnte man noch verbessern. Darum nur 5. Aber sehr gutes Fünfi. Gutes 5, ja. Ja. Das wär's schon gewesen. Das wär's gewesen. Dann wünschen wir euch wieder eine schöne Zeit. Bis zum nächsten Mal. Wenn's wieder heisst. Zwefa. On Tour. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal. Wenn's wieder heisst, Svefa on Tour.